In diesem Video schauen wir uns den Wulfmix W1 an, ein neuer Lichtcontroller aus dem Hause Nicolaudi. Was dieser Lichtcontroller kann, wie man ihn bedient und wie auch die Funktionen sind, was die ganzen Tasten darauf bedeuten, das schauen wir uns heute im heutigen Video an. Zusätzlich dazu beantworte ich auch schon die ersten Fragen von euch und da könnt ihr euch drauf freuen. Also los geht's mit dem Video. Hallo und herzlich willkommen hier auf Stage 223, dem Kanal für DJs und Veranstaltungstechniker. Mein Name ist Jan und heute geht es um den Wulfmix W1 aus dem Hause Nicolaudi. Nicolaudi ist der Hersteller, der unter anderem auch Dustlight und Lightrider gemacht hat. Und deswegen habe ich das Glück gehabt, auch einen der 75 W1 Beta-Testgeräte zugeschickt zu bekommen und kann den natürlich ausgiebig für euch testen und werde jetzt in diesem heutigen Video mal ein kleines Tutorial machen und erklären, wofür die ganzen einzelnen Funktionen sind. Wir werden gleich in die Ansicht auf den Controller gehen, zusammen mit dem 3D-Editor, weil ich finde, da kann man das wirklich sehr, sehr gut sehen und auch sehr, sehr gut demonstrieren, was der W1 eigentlich kann. Bevor wir jetzt reinstarten in den Screencast, mal kurz ein paar kleine Anmerkungen zum Gehäuse und auch zum allgemeinen Gehäusedesign. Ich muss sagen, grundsätzlich ist der Wulfmix sehr, sehr gut verarbeitet. Vor allen Dingen, was zeichnet den Wulfmix aus im Vergleich zu den Geräten oder zu der Software, die früher von Nicolaudi rausgebracht worden ist? Wir haben jetzt hier eine Kombination aus Hard- und Software. Das heißt, ich brauche nicht mehr irgendwie wie bei Lightrider ein extra Tablet oder wie bei Dustlight ein extra PC, sondern ich habe alles hier drin. Das heißt, ich kann den Standalone irgendwo mit hinnehmen, anschließen, also Lampen dran schließen und dann läuft das Ding. Und ich muss bisher sagen, das Ding läuft echt super, ist super schnell gestartet, also wirklich Hut ab. Das ist wirklich eine tolle Geschichte, was die Jungs da von Nicolaudi entwickelt haben. Grundsätzlich kann ich sagen, dass die Verarbeitung des Wulfmix wirklich sehr cool ist und wenn ihr mal so ein bisschen wackeln solltet am Gerät und das so ein bisschen komisch sich anhört, das ist vollkommen normal. Das sind einfach nur die Tasten, die hier so ein bisschen nach vorne und nach hinten gehen. Das ist aber von der Verarbeitungsqualität her super. Auch die Encoder sind hier sehr, sehr gut bedienbar und man kann hat wirklich ein sehr schönes haptisches Gefühl. Wir haben hier oben den Touch-Display, aber wie gesagt, da werde ich gleich nochmal näher darauf eingehen. Die Rückseite möchte ich auch noch einmal zeigen. Wir haben hier insgesamt die Möglichkeit, 4096 DMX-Kanäle anzusteuern, also wirklich schon richtig viele. Und wem das noch nicht genug ist, es gibt die sogenannte W-Link-Funktion. Das heißt, ich kann theoretisch über ein 5-poliges DMX-Kabel einen zweiten W1 mit dran machen und den natürlich dann auch zusätzlich nutzen. Das heißt, ich habe wirklich dann hier die volle maximale Geschichte. Es gibt natürlich da ganz viele unterschiedliche Anwendungsmöglichkeiten. Auf der Rückseite habe ich unter anderem dann auch noch einen USB-Anschluss, um das Gerät natürlich mit Strom zu versorgen, weil auch da der W1 hat kein externes Netzteil, sondern die Stromversorgung erfolgt über USB 3.0. Ganz wichtig, weil USB 3.0 genug Power liefert, damit der W1 auch vernünftig funktioniert. Dann haben wir noch hier ein Line-In, wo ich dann entsprechend auch meine Musik einspielen kann, um das Ganze auch per BPM zu steuern und zu synchronisieren. Grundsätzlich sei noch gesagt, man kann alles frei adressieren, also ich kann wirklich im Gerät genau definieren, auf welchen Universen oder auf welchen Kanälen hier hinten was rauskommen soll. Wenn ihr natürlich die volle Konfiguration mit 4096 Kanälen haben wollt, müsst ihr die halt zusätzlich kaufen. Wie das aber genau sein wird, das wird wahrscheinlich Nicolaudi noch bekannt geben. Da ist aktuell noch nichts genaueres bekannt. Aber ihr könnt, wenn ihr das Gerät über W-Tools an den Rechner anschließt, auch schon sehen, was die zusätzlichen Universen kosten und die dann entsprechend upgraden, wenn ihr das Ganze braucht. Der W1 hat wirklich einen sehr großen Funktionsumfang und alle Fragen kann man sicher nicht in einem Tutorial-Video beantworten. Deswegen gibt es hier jetzt die Grundlagen für den W1, damit ihr damit arbeiten könnt. Aber für die Advanced-Nutzer unter euch, die vielleicht noch ein bisschen mehr wissen wollen, habe ich mir überlegt, dass wir vielleicht ein kostenpflichtiges Webinar ins Leben rufen. Dazu möchte ich erstmal wissen, habt ihr da grundsätzlich Interesse zu? Schreibt gerne einen Kommentar hier unten drunter unter das Video. Und wenn ihr sagt, okay, ich möchte da mit dabei sein, dann würde ich mich freuen, wenn ihr einfach unseren Stage 223 Newsletter abonnieren würdet, weil darüber würden wir dann entsprechend, wenn es dann Termine gibt für ein kostenpflichtiges Webinar, diese bekannt geben. Also einfach auf unserer Stage 223 Webseite den Newsletter abonnieren oder einfach den Link hier unten folgen, den ich auch mal in die Beschreibung des Videos eingefügt habe. Und ich würde sagen, wir starten jetzt mal direkt rein in den Screencast mit dem W1 von Wulfmix. Das erste, was ihr machen müsst, wenn ihr den Wulfmix W1 ausgepackt habt, ihn natürlich mit USB an Strom anschließen und als nächstes aktivieren.
Da will ich jetzt gar nicht so genau drauf eingehen, weil es gibt unter wolfmix.com/activate ein sehr, sehr gutes Video, wo wirklich Schritt für Schritt erklärt ist, wie das Ganze funktioniert. Prinzipiell ist es so, man bekommt, wenn man den Controller startet, hier oben im Display einen Aktivierungscode angezeigt. Den muss man dann einmal über diese Webseite quasi mit dem Account verknüpfen. Dann bekommt man einen Code zurück angezeigt, den gibt man wiederum hier ein und dann ist das Gerät mit dem Account synchronisiert, sodass dann natürlich auch Produktpiraterie dann vorgebeugt werden kann. Und das gleiche ist auch beim 3D-Editor, wenn man das gekauft hat, dieses Add-on für den 3D-Editor, dann kann man das quasi auch da auf dem W1 aktivieren und dann passt das. Ihr seht jetzt hier so einen wunderschönen Splitscreen, das heißt, auf der einen Seite sehen wir hier einmal den W1 natürlich und auf der anderen Seite den 3D-Editor, das heißt, der W1 ist mit meinem Rechner gekoppelt und ich zeige euch natürlich dann immer dann, was dann passiert. Ich finde gerade das Demo-Projekt, welches wir uns gleich anschauen werden, ist sehr gut geeignet, um, wie der Name schon sagt, eine sehr gute Demo des Gerätes zu zeigen, weil da auch natürlich alles entsprechend konfiguriert ist. Ihr könnt natürlich ein komplett eigenes Projekt anlegen, aber das können wir später uns nochmal genau im Detail angucken. Damit jetzt noch ein bisschen Leben raufkommt, lade ich jetzt einfach mal das Demo-Projekt. Dazu klicke ich hier oben auf dieses Zahnrädchen. Das ist ja wie gesagt ein Touch-Display, was wirklich auch sehr, sehr gut funktioniert. Klicke dann hier auf Projekte oder Projects und sehe dann schon hier Wolfmix Demo, die ist immer dabei. Das heißt, wenn ihr einen Wolfmix kauft, ist immer diese Wolfmix Demo dabei, damit ihr damit natürlich ein bisschen auch was austesten könnt. Und dann drücke ich einfach diesen Encoder hier, drücke da einmal drauf und dann fragt er mich, bin ich mir sicher, dass ich das laden möchte? Und dann klicke ich hier einfach auf Load. Dann dauert das 1 oder 2 Sekunden und dann hat er quasi das Ganze geladen und dann seht ihr im 3D-Editor passiert auch schon was. Und ich gehe jetzt mal zurück in den Hauptbildschirm. Das kann ich entweder machen, indem ich hier oben auf diesen Pfeil klicke oder ich klicke hier auf den Home-Button. Ich klicke jetzt mal hier oben drauf und dann seht ihr hier schon, dann passiert da schon ein bisschen was. Und dann habt ihr da quasi schon so den ersten Überblick, was da auch farblich mit dem Controller passiert. Ich erkläre euch jetzt erstmal grundlegend, wofür denn hier überhaupt diese ganzen einzelnen Knöpfe sind. Ich würde sagen, wir fangen hier mit der rechten Seite an und gehen dann rüber zur linken Seite und dann gehen wir noch ein bisschen detaillierter in die einzelnen Funktionen rein. Wenn wir oben rechts anfangen, ich mache mir einmal kurz hier unten das noch aus, wenn wir hier oben rechts anfangen, haben wir den BPM-Tab. Das heißt, ich kann hier drauf drücken und dann sehen wir hier oben im Display verändert sich die Beats per Minute, also da kann ich dann quasi die Musik synken. Ich kann aber auch wahlweise das Ganze halt über einen Line-In direkt über einen DJ-Controller einspeisen, sodass natürlich die BPM hier immer gesynkt ist. Dann haben wir als nächstes den Wolfmix-Button. Wenn ich den drücke, dann sehen wir in dem 3D-Editor, dann rastet der komplett aus. Das ist immer sehr, sehr gut für so einen Drop oder so, den man halt nehmen kann. Und das läuft auf jeden Fall schon ganz gut. Dann haben wir darunter den Strobe-Button. Da kann ich einmal das komplette Setup stroben, was wirklich richtig cool ist. Dann darunter den Blinder, ne? Also alles einmal an, ne? Also alles einmal auf weiß. Und dann haben wir hier den Speed. Das heißt, wenn ich jetzt Effekte laufen lasse, also Move-Effekte oder Beam-Effekte, dann kann ich da die Geschwindigkeit kurzzeitig verdoppeln. Hier habe ich auch die Möglichkeit, wie bei den anderen Tasten, einzustellen, ob ich einen Tab haben will, also ob ich das gedrückt haben will, einen Taster, oder ob ich an-aus machen will. Darunter haben wir den Blackout-Button, wie der Name schon sagt, dann ist einfach einmal alles aus. Auch da kann ich unterschiedliche Einstellungen des Buttons versehen. Dann klar, natürlich Smoke, da sieht man dann hier auch, dann ist der quasi dauerhaft an, dann muss ich wieder einmal draufdrücken, damit das Ganze funktioniert. Und hier unten einmal die Presets, das sind quasi die vorgefertigten Einstellungen, die ich dann quasi auf der linken Seite hier konfiguriert habe und am Ende in ein Preset einspeichern kann. Und wenn ich jetzt mal hier mit dem Drehregler nach rechts gehe, seht ihr, könnt ihr hier bis zu 100 Presets abspeichern, was ich finde extrem gut ist. Und man kann natürlich dann hier auch das so machen, dass man quasi bestimmte Fade- und Hold-Zeiten macht, sodass man theoretisch hiermit ja auch eine Queue-Liste machen könnte, um dann auch bestimmte Sachen nacheinander abzuspielen. Weiter geht es hier auf der linken Seite mit dem Home-Button. Und der Home-Button ist eigentlich immer der, wo ich quasi wie bei einem Internet Explorer oder wie bei einem Webbrowser immer auf die Startseite komme. Also das hier ist immer die Startseite. Wenn ich jetzt zum Beispiel hier im Menü bin, wie ich ja gerade schon sagte, in irgendeinem Untermenü bin, zum Beispiel hier in Settings, ne, und dann auf Home gehe, dann kann ich damit ganz schnell mit mehreren Klicks quasi wieder zurück auf den Home-Button kommen
und sehe dann am Ende immer diesen Screen. Dann haben wir als nächstes die ColorFX, das sind einmal die Farbeffekte, dann haben wir die MoveFX und die BeamFX. Und auf diese 3 einzelnen Sektionen werde ich gleich nochmal ein bisschen näher im Detail eingehen. Jetzt schauen wir uns erstmal nur den Überblick der ganzen Tasten an. Dann haben wir hier die Sektion mit den statischen Sachen. Also ihr müsst euch vorstellen, ihr könnt hier quasi ColorFX, BeamFX und MoveFX Effekte einstellen. Ihr habt aber noch die Möglichkeit zu sagen, okay, wenn ich jetzt irgendwas überschreiben möchte, kann ich das quasi mit dieser statischen Sektion machen. Das heißt aber nicht, wenn ich zum Beispiel mir jetzt hier aus dem Preset irgendwie eine andere Szene lade, wie zum Beispiel hier, keine Ahnung, Purple Rain oder so. Das sieht eigentlich ganz cool aus. Und dann wieder zurückgehen, dann sehen wir, hier ist ja schon was aktiviert. Und wenn ich dann sagen will, ja gut, die Farben sind jetzt nicht so ganz so meins, dann klicke ich zum Beispiel hier auf Color und sehe zum Beispiel, welche Farben ausgewählt sind. Kann sagen, okay, ich möchte jetzt hier, keine Ahnung, noch ein Orange dazu haben oder vielleicht auch noch ein Gelb. Und dann könnt ihr das da hinzuschalten. Das ist aber so, wenn ihr das jetzt hier einmal eingestellt habt, dann wird das nicht in dem Preset gespeichert. Also wenn ich jetzt quasi das Preset wechsle und wieder zurückwechsle, dann sind die Farben quasi wieder weg. Also das ist quasi so eine Möglichkeit, um spontan noch Presets ein bisschen anpassen zu können. Also wirklich eine super Sache. Das Ganze gibt es natürlich auch mit Positions. Da kann ich natürlich gerade bei Moving Heads die Positions noch ändern bzw. einstellen und das umbauen. Das Ganze gibt es auch mit Gobos. Wenn ihr sagt, die Gobos gefallen mir jetzt hier bei dem unteren Moving Heads nicht so ganz so gut, dann kann ich das hier entsprechend umstellen. Und am Ende gibt es noch Live Edit. Da kann ich mir dann selber auch entsprechende Sachen zusammenbauen oder auch zum Beispiel vorgefertigte. Also letztendlich ist es wie so ein Preset im Live-Modus. Dann haben wir hier unten noch die Shift-Taste. Die Shift-Taste ist für, ich sag mal, zusätzliche Funktionen geeignet, wenn ich zum Beispiel jetzt hier oben habe ich ja A, B, C, D als Gruppen und wenn ich jetzt eine Gruppe weiter wechseln möchte oder die nächsten 4 Gruppen mir anzeigen möchte, drücke ich einfach die Shift-Taste und hier oben einmal Groups und habe dann E, F, G, H. So, das ist quasi so der grundlegende Ansatz und da gibt es natürlich noch weitere Shift-Funktionen, die zeige ich euch gleich vielleicht auch noch mal kurz im Laufe dieses Videos. Nachdem ihr jetzt wisst, was die Buttons rechts und links alles bedeuten und was sich da dahinter verbirgt, fangen wir jetzt mal mit dem mittleren Teil an. Das ist ja quasi die Central of the Universe, wo quasi alles gesteuert wird, wo ich alles einstellen kann. Und grundsätzlich ist es so, ich fange einfach oben an. Wir haben ja hier oben dieses A, B, C, D eingespeichert bzw. angezeigt. Und das sind Scheinwerfergruppen. Also wenn wir jetzt mal uns anschauen, wenn ich zum Beispiel jetzt mal diese Sachen hier ausmache, dazu klicke ich einfach hier auf den Encoder und kann dann quasi ein Blackout für die gesamte Gruppe machen. Dann sehen wir hier, haben wir eine Zeile, die heißt zum Beispiel Floor Heads. Ne? Das sind jetzt die Moving Heads, wir sehen es ja hier in der 3D-Animation, die quasi auf dem Boden der Bühne sind. Das heißt, das ist ein Strang. Ihr müsst halt immer denken, das sind quasi immer alles Control Units. Ne? Also die hängen immer alle so zusammen. Da werde ich ja gleich mal erklären, was diese einzelnen Buttons hier oder was hier unten auf den Buttons ist, aber schauen wir uns erstmal hier oben das an. So, dann habe ich hier diesen Drehregler, mit dem kann ich zum Beispiel die Dimmer-Intensität einstellen. Ne? Also ich kann hier sagen, ich will jetzt die nur auf 30 oder 60% oder keine Ahnung was, kann ich dran drehen. Aber ich kann natürlich auch jederzeit das mit draufdrücken komplett ausstellen, sodass ich natürlich hier auch die volle Kontrolle habe. Und kleiner, ich sag mal, Hack, ne? Wenn ich jetzt hier auf Shift drücke und irgendeinen von diesen Drehreglern drehe, dann habe ich die Möglichkeit, die Gesamthelligkeit runterzudrehen. Also hier oben seht ihr dann bei Main, geht dann das runter und es ist auch egal, welchen von diesen Drehreglern ich drehe. Das ist in Kombination mit Shift alles dasselbe. Dann möchte ich noch ein bisschen auf diese Scheinwerfergruppen eingehen. Das sind die Scheinwerfergruppen, die ihr im Patch definiert habt. Ich würde euch immer empfehlen, gleiche Typen von Scheinwerfern zu gruppieren. Das heißt, man sieht jetzt hier zum Beispiel auf der Gruppe A sind jetzt nur die Moving Heads auf dem Floor, also nur Moving Heads. In der Gruppe B sind zum Beispiel die Top Heads, also die oben hängen. Dann haben wir in der Gruppe C zum Beispiel die Frontbeleuchtung und in der Gruppe D ist dann quasi das Matrix, was dann oben unter der Bühnenkante hängt und da quasi noch so ein bisschen als Matrix-Effekt genutzt wird. Ihr könnt das Ganze natürlich auch selber ändern, indem ihr einfach hier oben rechts auf diesen dieses kleine Symbol mit der Lampe klickt und dann könnt ihr auch sehen, welche Moving Heads im Patch jetzt letztendlich da entsprechend drin sind und welche Geräte welchen Gruppen zugeordnet sind. Und wie man das Ganze patcht, würde jetzt den Rahmen dieses Videos sprengen, aber das ist natürlich auch sehr einfach möglich und da gibt es natürlich dann vielleicht auch nochmal den einen oder anderen Tipp, wie man das machen kann. Aber um erstmal einen Gesamtüberblick zu bekommen, reicht das, denke ich mal, an dieser Stelle.
Und wir haben jetzt quasi hier diese Gruppen, die kann ich definieren, kann mir die zusammenbauen, wie ich möchte. Und jetzt kommen wir mal zu diesen ganzen Buttons hier unten. Ne? Das ist so ein bisschen auch vom Gefühl und auch von der Haptik der Buttons, muss ich sagen, ist es ähnlich wie beim APC Mini. Das Coole ist aber, ihr seht schon, ich habe jetzt auch nicht gerade so kleine Finger, aber ich kann wunderbar mit 4 Fingern hier sofort alles bedienen. Finde ich auch gut, dass es nur 4 sind, weil man wirklich dann sehr einfach Sachen drücken kann, ohne dass man irgendwie dazwischen irgendwie Probleme hat. Also die Buttons sind wirklich groß genug für meine Riesenpranken, sage ich mal so. So, wir haben jetzt hier in der oberen Etage, ich mache mal wieder hier alles aus, damit wir das ein bisschen besser sehen können, habe ich jetzt ja hier die Möglichkeit, noch Buttons zu drücken, und diese Button kann ich zum Beispiel drücken, wenn ich jetzt hier den Dimmer einstellen möchte. Also wenn ich sagen will, ich will jetzt mal Full On, dann kann ich das hier drücken. Ich kann natürlich hier auch drücken, dann passiert natürlich nicht viel, weil 100% und Full ist quasi das gleiche. Aber wenn wir jetzt mal das Anwendungsbeispiel haben, ich nehme jetzt mal zum Beispiel hier die Frontpass, mache die mal ein bisschen runter und sage, okay, die sind jetzt zum Beispiel auf 50%, ich will jetzt, oder 55%, und ich will jetzt ein bisschen Akzente setzen, dann drücke ich hier halt drauf und dann sind die quasi komplett als Solo an und auch Full an. Also da kann man dann schon sehr gut Akzente mit diesem Button hier setzen. Und grundsätzlich ist es so, wie gesagt, ihr habt hier diese komplette Kontrolleinheit ist für diese eine Gruppe. Ne? Das heißt, ihr könnt quasi hier unterschiedliche Sachen machen. So, jetzt gehen wir mal weiter runter. Der nächste Button ist hier Flash-Button. Das heißt, da kann ich nur für diese Gruppe, also alle Scheinwerfer, die in Gruppe A sind, sollen jetzt zum Beispiel flashen. Das Ganze kann ich natürlich auch für Gruppe B und für Gruppe C und für Gruppe D machen. Das ist natürlich so tastermäßig, ist ähnlich wie ein Blinder oder halt ein Strobe. Und dann haben wir hier in der unteren Sektion unsere 3 FX-Effekte. Also wir haben einmal den Color FX, den Move FX und den Beam FX. Wir sehen ja hier, das sind quasi die generellen Funktionen oder die generellen FX-Funktionen, die ich einstellen kann. Und hier kann ich dann sagen, okay, ich möchte jetzt zum Beispiel auf Gruppe A so ein bisschen Bewegung drin haben, dann kann ich mir das quasi hier zuschalten. Ich kann mir aber auch zum Beispiel sagen, ich will jetzt hier auch bei Gruppe B das hinzuschalten, dann kann ich hier natürlich draufdrücken und dann sehen wir, dann bewegt sich da ein bisschen was, und das kann ich natürlich dann allgemein in der Move FX einstellen. Ganz wichtig, ihr stellt das generell ein. Also ihr könnt jetzt nicht sagen, okay, ich will jetzt bei Gruppe B einen Speed von, keine Ahnung, beim Move FX von 20% und bei Gruppe B von 50%. Das geht nicht. Das ist wirklich generell über alle Scheinwerfer so eingestellt, dass sich das so ein bisschen langsamer entsprechend bewegt. Jetzt schauen wir uns mal die FX-Effekte ein bisschen näher im Detail an. Dazu haben wir natürlich hier unsere beiden Moving Heads. Die lasse ich auch nochmal an, dass man ein bisschen was sehen kann. Und übrigens ein kleiner Fun-Fact: Ihr könnt mit der Shift-Taste und irgendeiner Dings könnt ihr auch eine ganze Reihe ausschalten. Das ist natürlich sehr praktisch. Wenn ihr mal ganz schnell irgendwas ändern wollt, dann drückt ihr einfach Shift und könnt die ganze Zeile ein- und ausschalten. Also auch wieder ein cooler Hack mit der Shift-Taste. Wenn ihr noch weitere Funktionen zur Shift-Taste habt, könnt ihr die auch gerne nochmal in die Kommentare schreiben. Ich habe auch noch nicht alle Shift-Funktionen gefunden. Ich müsste vielleicht auch nochmal zwischendurch in die Bedienungsanleitung schauen, um mal zu gucken, was es dann noch für Funktionen gibt. Jetzt schauen wir uns mal die Color FX an. Dazu klicke ich einmal hier auf Color FX und dann sehen wir hier schon den Screen. Hier in der oberen Zeile sieht man immer, wo die Color FX Anwendungen finden. Wenn wir zum Beispiel zurückdenken zu unserem Setup, haben wir ja zum Beispiel auch Parkannen, die natürlich zum Beispiel kein Movement haben. Das heißt, wenn ich zum Beispiel mal kurz auf Move gehe, dann sehen wir zum Beispiel, dass das nur für diese beiden möglich ist, also für die bei Moving Heads. Und hier habe ich keine Möglichkeit, die zu aktivieren, klar, weil die natürlich keinen Pan und Tilt haben. Aber zurück zum Color FX. Da sieht es so aus, dass wir natürlich hier darüber die generellen Effektfunktionen einstellen können. Wir haben hier in der oberen Zeile eine große Auswahl von diversen Effekten, von diversen Color-Effekten, die natürlich ganz cool aussehen. Und ich würde sagen, damit das ein bisschen besser aussieht, würde ich jetzt mal ganz kurz nochmal die anderen Parkkannen anmachen, weil da natürlich viel mehr Farben möglich sind. Klar, es geht natürlich auch mit Farbrädern, aber ich würde jetzt einfach mal die Color FX nehmen und das mal hier anhand der Parkkannen zeigen, um da so ein bisschen besser sehen zu können, was denn da passiert. Wir haben hier unterschiedliche Effekte, wie gesagt. Ich kann hier so ein bisschen swipen mal oder durchtappen. Und dann sehen wir hier so ein bisschen, dann passiert da ein bisschen was. Das ist auf jeden Fall ganz cool. Und zu jedem Effekt habe ich natürlich hier unten auch diese 4 Einstellmöglichkeiten. Das heißt, ich kann auch sagen, okay, der Regenbogen ist mir jetzt der Farbverlauf zu langsam. Dann kann ich den noch ein bisschen schneller machen. Oder ich kann auch ein Phasing einstellen, dass dann natürlich dann
das nicht ganz so krass gefaced ist. Also das funktioniert auch super. Ich kann natürlich die Größe einstellen. In diesem Fall ist die Größe nicht aktiviert bei diesem Effekt und kann natürlich auch die Fade-Prozente einstellen. So, dann haben wir hier oben diese Knöpfe. Damit kann ich dann auch aktivieren, auf welcher Gruppe der jetzt gerade angewendet werden soll und kann die entsprechend ein- und ausschalten. Und was ich ein richtig cooles Feature finde, ist, dass wir natürlich hier unten jetzt quasi die Möglichkeit haben, die Farben auszuwählen. Ne? Wir sehen ja aktuell, haben wir nur 2 Farben. Ich kann aber sagen, komm, ich will jetzt hier noch so ein Grün dazu haben. Dann sieht das noch besser aus und dann machen wir das Orange zum Beispiel weg, weil Grün und Pink passen eigentlich so auch vom Farbverlauf ganz gut und dann sagen, ja, das Speed ist mir vielleicht doch ein bisschen zu schnell für so einen Rainbow-Effekt, also machen wir es ein bisschen langsamer. Ich kann aber auch noch sagen, komm, machen wir noch ein paar mehr Farben dazu, damit es ein bisschen bunter wird. Ist ja ein Regenbogen. Und was ihr auch seht, ich hoffe, man kann es in der Kamera halbwegs erkennen, die Buttons, die jetzt nicht aktiv sind, die leuchten immer noch ein bisschen, sodass ihr sehen könnt, okay, welche Farbe verbirgt sich dahinter. Das finde ich super, weil ich dann hier oben nicht im Menü gucken muss, welche Farbe brauche ich denn jetzt? Also das kann man wirklich sehr, sehr gut machen und ist wirklich sehr einfach zu bedienen und auch klar, wenn man natürlich die Anwendung hat. Im Club ist es meistens dunkel, man hat kein externes Licht irgendwie und dann ist natürlich super, wenn die Tasten so ein bisschen hinterleuchtet sind und das Ganze vernünftig funktioniert. Damit ist der Color FX erstmal soweit erklärt. Ich mache mal wieder hier die Farben so ein bisschen aus und wir nehmen jetzt einfach zum Beispiel wieder nur 2 Farben und kehre wieder zurück ins Hauptdisplay. Das kann ich machen, indem ich einfach hier Color FX drücke und dann springt der automatisch wieder auf Home um. Weiter geht's mit dem Move FX. Dazu macht es natürlich Sinn, dass ich jetzt die Parkern wieder ausmache, weil die haben jetzt nicht wirklich viel Bewegung außer die Farbe. Also klicke ich hier wieder auf Blackout und schalte mir mal die beiden Moving Heads rein wieder an. Und da sehen wir, da laufen die Color-Effekte auch schon sehr schön durch. Die würde ich jetzt aber einfach mal hier kurz ausstellen, dass wir so ein bisschen sehen können, wie das mit den Move-FX-Effekten funktioniert und das Ganze vernünftig läuft. Wir klicken hier oben auf Move-FX und dann wandern wir in die grüne Sektion. Das finde ich auch gut, dass das hier farblich hinterlegt ist, sodass man sofort weiß, okay, grün ist Move-FX, hellblau ist Color-FX und Beam-FX ist so pink, sodass man sich dann auch wirklich sehr schnell da zurechtfindet. So, bevor wir jetzt irgendwie was anzeigen können, müssen wir natürlich die Sachen wieder aktivieren. Dazu klicke ich hier oben die beiden oberen Buttons an und dann sehen wir schon, dann bewegt sich da schon was, wobei das ein bisschen langsam ist, also wir können mal das Speed ein bisschen hoch machen. Und wir können natürlich auch hier, wie bei den Color FX, simultan auch Effekte auswählen. Also ich würde zum Beispiel jetzt mal hier sowas machen, was so hoch und runter geht. Das sieht natürlich jetzt ein bisschen langweilig aus, ne? Wenn ich jetzt sage, ja komm, 45% ist trotzdem schön und gut, aber die machen ja beide das Gleiche. Also macht es natürlich Sinn, hier so ein gewisses Phasing reinzudrehen und das Ganze natürlich so ein bisschen durcheinander zu machen und dann wirkt das Ganze natürlich auch schon viel, viel besser. Oder wenn ich jetzt zum Beispiel mal einen anderen Effekt reindrehe, wo man sowas hat und da auch zum Beispiel ein Phasing drauf lege, dann kann man das Ganze natürlich wunderbar definieren und das ist auf jeden Fall schon eine coole Sache. So, wir sind jetzt hier in dem unteren Bereich und dieser untere Bereich ist eigentlich mega interessant. Vielleicht erinnert sich der eine oder andere von euch aus Light Rider noch so ein bisschen. Man konnte ja ungefähr auch definieren, wo der Effekt stattfinden soll. Und das Coole hier ist, ich kann hier quasi schon so ein bisschen meinen allgemeinen Moving Head Bereich einstellen. Es gibt natürlich auch noch in den Einstellungen einen Bereich, wo ich wirklich den maximalen Pan- und Tilt-Bereich von meinen Moving Heads einstellen kann. Aber wenn ich diesen Bereich definiert habe, kann ich dann in dem Bereich sagen, okay, wo sollen denn die Haupteffekte stattfinden? Wir haben natürlich jetzt alles gerade aktuell mehr in der Mitte. Ich kann aber auch hier zum Beispiel draufdrücken und dann geht der quasi mehr nach oben, kann aber nach unten draufdrücken, dann geht der mehr nach unten. Ich würde sagen, ich mache mal kurz den Phaser ein bisschen aus, damit ihr auch seht, wo der dann hingeht. Und da seht ihr schon dann, wo der immer von unten dann auch startet. Ich kann das Ganze natürlich auch von links machen oder zum Beispiel auch von rechts. Dann kann man natürlich sehen, wo der Effekt angewendet wird oder hier auch von der Seite. Also da gibt es wirklich sehr viele Möglichkeiten. Das muss man natürlich ein bisschen ausprobieren und natürlich auch je nach Location muss man sich das natürlich dann auch entsprechend vorkonfigurieren und da auch den entsprechenden Moving Head Bereich einstellen. Und ich glaube, das passt schon ganz gut. Damit wisst ihr jetzt auch, wie die Move FX funktionieren. Ich schalte das Ganze jetzt mal wieder aus und wir widmen uns dem nächsten Bereich und zwar den Beam FX. Ne? Da können wir auch wieder die Moving Heads drin lassen, weil wir natürlich das dann auch wunderbar darstellen. Ich würde jetzt vielleicht die Color mal hier eben kurz auf weiß umstellen, damit wir da entsprechend auch das machen können, damit man das ein bisschen besser sieht und vielleicht hier auch noch das Gobo rausnehmen, dass wir wirklich jetzt den vollen Beam des Moving Heads haben. Und hier, wie gesagt, Beam FX ist genauso wie bei Color FX und Move FX aufgebaut. Wir haben hier oben die Gruppen. Ich kann hier oben alles aktivieren.
Ich kann natürlich das auch für die anderen Parkern definieren, also für alle, die jetzt, also für keine Moving Heads, für ganz normale RGBW oder RGBA-Lampen, das ist überhaupt kein Problem. Wir schauen uns aber jetzt natürlich hier wieder die Moving Heads an, weil man natürlich das da mal ganz gut sehen kann. Und wir sehen hier, wir haben hier zum Beispiel schon so eine Phasenverschiebung, wo natürlich dann ich quasi unterschiedliche Pulseffekte machen kann. Und bei Geschwindigkeit kann ich auch wie bei den anderen simultan die Geschwindigkeit hochdrehen. Ich kann natürlich das Phasing kleiner machen, dass das wirklich nur so komplett auf 0 geht zum Beispiel, was natürlich dann irgendwie doch ein bisschen komisch aussieht. Aber man kann das wirklich sehr einfach definieren und ich kann mir zum Beispiel hier auch unterschiedliche Beam-Effekte anzeigen oder Beam-Effekte erstellen. Also das klappt eigentlich schon ganz gut und wie gesagt, es ist super einfach zu bedienen. Man versteht es wirklich super einfach und hier im unteren Bereich kann ich mir noch definieren, wo ich denn quasi starten soll mit den einzelnen Sachen, beziehungsweise kann mir dann anzeigen, welche Position wo ist und kann theoretisch, wenn ich möchte, im Live-Modus auch noch hier selber mir Sachen zusammendrücken. Also das kann ich ja zum Beispiel auch machen, dass ich dann wirklich irgendwie mir hier selber so ein Performance-Pad mache, um dann da entsprechend durchzustarten. Natürlich haben wir hier nur diese beiden Sektionen, weil natürlich da auch die jetzt gerade aktiviert sind und die anderen ja gerade ausgeschaltet sind. Deswegen kann ich jetzt auch gerade aktuell nur auf diesen Bereich zugreifen. Das war der kurze BeamFX-Bereich und ich würde sagen, ich gehe jetzt nochmal so ein bisschen hier nochmal auf diese statischen Sachen ein. Vielleicht habt ihr gerade schon gesehen, da bin ich ja gerade schon so ein bisschen durchgelaufen. Ich will das ganz gerne aber trotzdem nochmal kurz hier einmal zeigen, damit ihr auch wirklich versteht, wie das Ganze wirklich funktioniert. Wie gesagt, ihr habt hier Color und was ihr hier oben seht, da steht ja immer 6 bis 10. Da kann ich unterschiedliche Farben anwählen. Wenn ich jetzt hier dreimal drauf drücke, wechselt der auf Seite A, also Seite 1, die Farben 1 bis 5. Dann wechseln hier unten übrigens auch die Farben, müsst ihr mal drauf achten. Also wenn ich jetzt zum Beispiel hier die Sachen auswähle und dann weitergehe, dann seht ihr hier, okay, auf der zweiten Seite habe ich zum Beispiel weiß aktiviert und dann kann ich das hier wieder deaktivieren. Und auch hier sieht man wieder ganz schwach, welche Farbe hinter welchem Button hinterlegt ist. Also wirklich sehr intuitiv zu bedienen. Und das Coole ist, ich habe hier oben, da sieht man drunter auch noch so ein kleines Icon, wo dann immer so weiß, umrandet, nicht weiß ist. Das ist quasi die Reihenfolge. Also wenn ich jetzt zum Beispiel sage, okay, ich habe jetzt hier mal ein Orange und ich habe jetzt ein Pink hier noch mit drin oder ein Purple, dann kann ich ja hier auch die Art umstellen, wie die Sachen angeordnet werden sollen, ne? Die Farben. Also jetzt hier zum Beispiel ist das dann, Purple ist dann von innen nach außen, also kann ich mir da halt coole Effekte erstellen. Das kann ich wirklich super einfach mir umbauen und klar, ihr müsst mal ein bisschen ausprobieren, was es da für Funktionen gibt. Ich will jetzt auch nicht auf jede einzelne Funktion hier eingehen, sondern wirklich auch so ein bisschen euch nur einen Überblick über den W1 von Wolfmix geben. Ich denke, für Position und Gobo ist das soweit, denke ich, auch klar, weil es ja auch genauso ist wie bei Color. Zum Beispiel bei Gobo kann ich dann ja von den Moving Heads mir noch Gobos hinzuschalten und kann natürlich dann auch sagen, hier, ich will die Gobos und kann mir hier oben zum Beispiel auch die Rotation einstellen. Also das ist wirklich erst schon sehr, sehr gut gemacht und ich kann mir die wirklich sehr einfach hinzuschalten. Dann haben wir hier unten noch einen Button, der heißt Live Edit und den finde ich eigentlich ganz cool, weil ich da nochmal so Sonderfeatures mir einbauen kann. Also zum Beispiel, wenn ich jetzt Moving Heads habe, die ein Prisma haben oder einen Iris haben, kann ich zum Beispiel sagen, komm, ich will jetzt hier bei dem Top ein Prisma drin haben und bei dem Floor zum Beispiel ein Iris. Ne? Dann kann ich mir das hier entsprechend einstellen und dann verändert sich das entsprechend und das ist natürlich wieder so ein Sonderfeature, was ich super einbauen kann. Das funktioniert natürlich nur bei Moving Heads oder bei Scheinwerfern, die natürlich diese Funktion unterstützen. Bei allen anderen geht es natürlich nicht. Also müsst ihr dann gucken, wie das entsprechend gepatcht ist und welche Funktionen euer Scheinwerfer bietet. Und das ist auf jeden Fall eine gute Geschichte. Eine Funktion, die ich euch natürlich auch nochmal zeigen möchte, mehr im Detail, ist natürlich das Thema Presets. Wir haben hier, wie gesagt, vordefinierte Presets in der Demo, die wirklich ganz cool aussehen. So, keine Ahnung, weiß ich nicht, Purple Rain oder sowas. Oder hier Ready oder was ich auch cool ist, hier God Bless Wolfmix. So ein bisschen amerikanisch angehaucht. Da gibt es wirklich coole vorgefertigte Presets, die ich natürlich schon so abfahren kann. Aber ihr wollt natürlich wahrscheinlich auch eure eigenen Presets erstellen. Und dazu könnt ihr hier natürlich auch unterschiedliche Einstellmöglichkeiten machen. Das hatte ich ja gerade schon gesagt, dass ihr hier Hold und Fade machen könnt, also wann die weiterspringen soll. Also wenn ich zum Beispiel jetzt mal hier sage, ich möchte jetzt mal auf Start gehen, dann klicke ich hier einmal drauf und dann wartet der 1-2 Sekunden und dann springt der immer von Preset zu Preset. Natürlich ganz generell, was ihr für eine Hold-Time eingestellt habt. Wenn ich jetzt die Hold-Time ein bisschen hochdrehe, dann wartet er zum Beispiel 7 Sekunden und geht dann erst in die nächste Szene. Ich habe aber auch hier die Möglichkeit zu sagen, dass ich unterschiedliche Pages auswähle
auswählen soll. Also wenn ihr zum Beispiel sagt, okay, ich will jetzt nur auf Page 1 das machen, dann geht der wirklich nur bis Page 1 und ignoriert danach alle anderen Presets. Jetzt möchte ich euch noch ganz kurz zeigen, wie man eigentlich ein Preset erstellt, weil diese Presets ja wirklich vorgefertigte Szenen sind. Wenn ich jetzt als Club-Light-Jockey natürlich unterschiedliche Sachen haben will, unterschiedliche Genres, kann ich mir natürlich hier schöne Presets bauen, mit denen ich dann quasi starten kann und die ich dann live anpassen kann. Und dazu gehen wir erstmal wieder einmal zurück in den Homescreen und müssen natürlich ein bisschen was ändern, weil das ist ja quasi ein anderes Preset, was wir schon haben. Ich würde jetzt einfach mal hier in den Color FX gehen und da mal irgendwas Cooles einstellen, was irgendwie gut aussieht. Nehmen wir mal hier irgendwie, genau sowas hier. Dann nehmen wir zum Beispiel die Farben. Ich würde aber vielleicht eher so ein Grün noch mit da reinnehmen. Dann wirkt das noch ein bisschen cooler. Dann stellen wir hier bei MoveFX noch irgendwie so einen Hoch- und Runter-Effekt ein. Natürlich müssen wir da auch beide Moving Heads wieder aktivieren. Das ist ja auch, wie gesagt, ein bisschen langweilig. Da machen wir hier noch ein bisschen Phasing rein, damit das auch ein bisschen, am besten mal so 50% oder so. Dann haben wir so ein bisschen so ein differenziertes Hoch- und Runter gehen. Und bei Beam-Effekt können wir dann auch noch mal hier so ein bisschen was aktivieren. Bei der Front machen wir das jetzt erstmal aus, beziehungsweise machen das hier nochmal bei den Matrix Moving Heads. Und genau, dann aktivieren wir das hier auch nochmal, dass das dann quasi oben und unten aktiviert wird. Und das sieht doch schon erstmal soweit ganz cool aus. Und ich würde sagen, dann gehe ich wieder zurück. Dann gehe ich hier in Presets, klicke hier unten rechts drauf, wähle hier mit dem Encoder auf der zweiten Seite, gehe also hier auf 2 und drücke dann die Shift-Taste und wähle hier im Pad aus, auf welcher Position ich es haben möchte. Also, ich möchte jetzt zum Beispiel auf dem 25. Das heißt, es ist der zweite Platz. Also klicke ich hier drauf und dann steht da oben Preset 25. Dann gehe ich da einmal zurück und benenne es einmal um in Jan zum Beispiel und klicke dann Enter. Und dann sehen wir hier, dann ist es gespeichert. Und ihr seht auch hier schon, das ist ganz cool, in dem Preset immer, welche Farben für dieses Preset verwendet worden sind. Und dann kann ich mir das entsprechend auch einstellen und weiß auch immer sofort, welche Farbe in welchem Preset hinterlegt ist. Ich hatte euch ja auf Instagram aufgerufen, welche Fragen ihr zum Wolfmix W1 habt und die habe ich jetzt mal hier so ein bisschen gesammelt und werde mal versuchen, die ein oder andere zu beantworten. Grundsätzlich kommt sehr oft die Frage, was kostet denn der Wolfmix W1? Ich denke mal, der wird wahrscheinlich in so einer Preisrange zwischen 500 oder 1000 Euro liegen, also irgendwo dazwischen. Wie gesagt, ich kenne die genauen OVP auch nicht. Das wird Nicolaude wahrscheinlich erst noch bekannt geben. Also da einfach mal abchecken. Das Gerät ist auch wahrscheinlich erst im Q3 2021 verfügbar. Aber auch da kann ich natürlich keine genauen Daten nennen, weil ich auch nicht weiß, wie da die Produktplanung bei Nicolaudi aussieht. Der Markus fragt, kann man eine Queue-Liste erstellen, zum Beispiel für Theater etc.? Ja, du kannst ja quasi durch die Presets dir eine Queue-Liste bauen, dass du quasi einzelne Presets vorfertigst und dann über eine, ich sag mal, eine Laufzeit und auch eine Fade-Time das so ein bisschen in so einem, ich sag mal, in so eine Art Queue-Liste reinbekommst. Das ist auf jeden Fall möglich. Es ist natürlich jetzt nicht so wie eine komplette Timeline oder Timecode-Show. Also das ist natürlich damit nicht vergleichbar. Dann fragt der Konsti noch, welche Anwendungsgebiete hat das Pult und welche Lampen kann es? Grundsätzlich würde ich sagen, ist der W1 für DJs geeignet, aber natürlich auch für Clubs, die ein bisschen Lampen haben, die da ein bisschen was machen wollen. Zwischen 2 und 4 DMX-Universen, also jetzt nicht so ein mega großer Club. Aber ich glaube halt, durch das Bedienkonzept finden sich da ganz viele Leute, die damit auch arbeiten können und die damit wirklich sehr einfach umgehen können. Eine weitere Frage von FX1184. Ersetzt der Wolfmix komplett das Dustlight-Interface, beziehungsweise spare ich mir den zweiten Laptop fürs Licht-Setup? Ja, das hast du schon richtig erkannt, weil natürlich der W1 ja ein integriertes DMX-Interface hat und du quasi mit dem W1 direkt an deine Lampen rangehen kannst. Du brauchst kein Laptop zwangsläufig, also alles funktioniert in dieser Einheit. Du hast natürlich die Möglichkeit, den W1 über USB an den Rechner anzuschließen, wenn du zum Beispiel einen 3D-Editor sehen möchtest, wie wir es ja gerade auch schon im Tutorial gesehen haben, um halt vielleicht was vorzuprogrammieren. Dann ist das ganz sicher ganz hilfreich. Aber wie gesagt, grundsätzlich ist das ein Standalone-Ding. Das heißt, du kannst wirklich Standalone deine Lampen steuern und brauchst dafür
keine extra Software bzw. auch keinen extra Laptop. Jetzt möchte ich von euch mal wissen, was haltet ihr vom Wolfmix V1? Habt ihr vielleicht auch schon das Glück, dass ihr zu dem Early Access Club gehört? Konntet ihr es schon testen? Wie ist eure Meinung dazu? Schreibt gerne mal einen Kommentar unter dieses Video. Des Weiteren gibt es auch schon eine Hilfegruppe für Wolfmix at Work, heißt die, auf Facebook. Da könnt ihr gerne eure Fragen stellen. Ihr könnt natürlich aber auch zusätzlich gerne eure Fragen hier unter dieses Video stellen und dann versuchen wir die natürlich entsprechend zeitnah zu beantworten. Und wie gesagt, falls ihr Interesse an einem kostenpflichtigen Webinar zum Wolfmix habt, wo wirklich eure spezifizierten Fragen beantwortet werden können und wir auch ein bisschen auf so Sachen eingehen können, wie man irgendwie was macht oder wie Detailfunktionen funktionieren, dann freue ich mich da gerne, wenn ihr einfach unseren Stage 3 Newsletter abonniert, und wenn wir dann genügend Interessenten für ein Webinar haben, würden wir dann entsprechende Termine bekannt geben. Des Weiteren würde ich mich freuen, wenn ihr einmal unseren Kanal abonnieren würdet, wenn ihr es noch nicht getan habt, und einmal die Glocke läuten, damit ihr immer benachrichtigt werdet, sobald wir ein neues Video hochladen. Ich sage vielen Dank fürs Zusehen und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder und sage Practice and Enjoy.